Wie sehen richtig gute Lagerprozesse im Cloud ERP Haufe X360 aus? Genau das weiß meine Kollegin Iris. Sie wird uns jetzt mit Dirk gemeinsam zeigen, wie man das Lager mithilfe des Cloud ERP organisiert. Hallo Iris und hallo Dirk. Danke, Inga, und hallo Iris. Hallo Dirk. Wir wollen uns heute mit den Lagerprozessen beschäftigen in der Lagerwirtschaft, in der Warenwirtschaft. Da ist es ja dein Spezialgebiet und du möchtest mir jetzt mal so ein bisschen erklären, wie man Lagerprozesse mit X360 optimal abbildet. Ja, Das ist der Plan. So, dafür insgesamt zeigen wir das heute in Haufe X360. Und wir wollen euch an der Stelle zeigen, wie man wirklich das effizient umsetzt. Einer unserer Kunden, der Simon Bode, hat sich freundlicherweise mal bereit erklärt, da auch so als Referenz zur Verfügung zu stehen. Gegebenenfalls könnt ihr den auch ansprechen. Die haben sehr viele Prozesse im Lager digitalisiert mittlerweile mit Haufe X360. Du begleitest die auch. Das ist auch bestimmt spannend zu beobachten, wie sich das Unternehmen verändert, oder? Ja, super. Also auch einfach Lager, wenn man merkt, dass die ganzen Prozesse funktionieren und dass alles gut läuft beim Kunden, Ja. dann ist das für einen Berater eigentlich eine volle Zufriedenheit. Ja. Richtig schön. Ja, also da sieht man ja auch, wie das wirkt. Was wollen wir euch zeigen? Wir wollen euch zeigen die Herausforderung rund um die Bestandsführung, für eine lückenlose Bestandsführung. Wir wollen euch zeigen, wie wir das Thema Inventur in X360 abbilden, wie wir Stellplätze optimieren, Ja, wie man Bestände planen und optimieren kann, disponieren kann und dann last but not least Lagerbestand und Bestellwert. ja. Und dann geben wir euch noch einen kleinen Ausblick auf das nächste Video, wo wir noch mal was vorbereitet haben, auch rund um das Lager. Die anderen YouTuber würden jetzt immer sagen, also bis zum Ende bitte dann dranbleiben. Ne? Oder Inga würde sowas vielleicht sagen, weil da sind wir nicht so die Profis. Wenn wir jetzt mal auf das Thema Bestandsführung gucken. Ja. Da ist ja das Thema, die erste Herausforderung ist ja, Lieferfähigkeit hinzustellen. Denn wenn jemand bei dir was bestellt und der geht davon aus, dass er das übermorgen hat und das ist nicht vorhanden, obwohl das als verfügbar angezeigt wurde, ist das immer ein bisschen schwierig. Ja, Ne? Oder, ja, und dann kriegt er nachher eine Information, er kriegt das dann und dann kommt das Schiff nicht rechtzeitig und dann wird ihm nochmal angezeigt, kommt später. Datenqualität ist natürlich ein ganz zentrales Thema. Das, Stammdaten, das ungeliebte Kind. ja, Trotzdem, Stammdaten steuern die Prozesse in einem ERP-System durchaus nicht zu vernachlässigen. ja, genau. Das verursacht Fehlbuchungen, das verursacht auch Fehlgriffe. Medienbrüche ist auch ein ganz großes Problem im Lager. Ja, idealerweise habt ihr wirklich vom Hersteller über euren Logistiker bis in euer Lager und dann eben auch ausgehend einen einheitlichen Datensatz, übernehmt Daten von euren Lieferanten und Datenkette. ja, dass die Datenkette sauber bleibt und man nicht zwischendurch manuell interveniert oder Diskettenweitwurf macht. Ja, und dann möglichst dass die Prozesse automatisiert sind. Das sorgt für eine höhere Qualität Ja. und macht das Leben einfacher. Und schneller. Ja, und es macht auch einfach mehr Spaß, in einem Lager zu arbeiten, was gut abgebildet ist. Eine Software oder die Software, die wir in dem Kontext natürlich empfehlen, ist Haufe X360. Wie löst du die Herausforderung lückenlose und zeitnahe Bestandsführung in X360? Ganz zentrales Thema eigentlich von jedem ERP-System. Bestände sind das Zentrum davon, dass mein Geschäft überhaupt funktioniert. Und umso wichtiger ist das, dass man seine Bestände gut im Griff hat. Und ich habe hier mal verschiedene Aspekte rund um das Thema Bestandsführung aufbereitet. Und hier in diesem Video möchte ich das mal direkt zeigen. Also wir zeigen das heute nicht live, sondern wir haben das so gemacht, wir haben das vorher aufgezeichnet und das teilweise auch an der einen oder anderen Stelle gekürzt, damit wir da jetzt so ein bisschen durchschieben können. Ne? Ja, und mein Cursor habe ich ein bisschen markiert, damit man dem dann auch folgen kann, was ich hier eigentlich zeige. Ja. Sonst ist der so winzig, man sieht ihn nicht. So, ich starte mal. Wir sehen hier, ich beginne mal in X360 mit dem Programm der Lagerübersicht. Da oben seht ihr es und die Lagerübersicht für mein Hauptlager, Stellplatz Spirituosen, um die geht es hier heute in meinem Beispiel, zeigt mir hier also an meine Bestände. Bestände in X360 werden immer geführt als vorrätige Menge. Und hier hat man gesehen, 24 Stück von meinem Racke Rauchzart. Jetzt erfasse ich mal einen Kundenauftrag zu meinem Racke Rauchzart
Und in diesem Kundenauftrag, wer X360 schon mal kennt, sieht, dass man sehr flexible Möglichkeiten hat, Artikel zu erfassen, hier über den Namen oder jetzt über die Artikelnummer. Ja. Und immer unterschätzt gleich der Button Artikel hinzufügen. Wenn ich da jetzt draufklicke, dann habe ich gleich einen ganz eklatanten Vorteil an der Stelle, nämlich oben ist voreingestellt nur verfügbare Artikel. Und darum geht es jetzt hier heute. Was ist eigentlich der Unterschied zwischen verfügbar und vorrätig? In X360 ist vorrätig mein Bestand, also das, was ich physisch im Lager habe. Ja. Egal, ob das jetzt schon für Lieferungen reserviert ist oder irgendetwas sonst. Und die verfügbare Menge, die beinhaltet den Bestand abzüglich all dem, was ich an Aufträgen schon habe, an Lieferungen habe, was vielleicht noch im Haus ist, aber was ich eigentlich nicht mehr verkaufen kann, weil es schon verkauft ist. Das kannst du aber frei konfigurieren, welche Lager dabei berücksichtigt werden, was eventuell Ich gleich noch drauf zu sprechen. noch zu produzierten oder fast fertigen Artikeln berücksichtigt wird und so weiter. Ne? Ja. Genau. Und hier sehen wir es auch an diesem Beispiel für den Racke Rauchzart. 24 Stück vorrätig ist mein Bestand, den sollte ich in der Inventur zählen, wenn ich denn eine mache, aber 2 sind nur verfügbar. Und da möchte ich jetzt mal weiter drauf eingehen, wie wir dann jetzt gleich sehen werden. So, sieht man das? Mache ich mal hinzufügen und schließen. Und jetzt ist der Artikel da unten eingefügt. Ich sage mal Menge 2 Stück, weil das ist ja jetzt auch meine verfügbare Menge. Ich sichere mal eben diesen Kundenauftrag und dann kann ich hier in den Positionsdetails auch noch sagen, ich möchte für diesen Auftrag eine Bestandsmenge fest reservieren. Das heißt, zugewiesen, die ist dann nicht mehr frei für alle erreichbar. Okay. Und jetzt sehen wir unten in der Fußzeile, da werden Zeiten angezeigt, die Mengen angezeigt unten in der Fußzeile. Und da sehen wir auch vorrätig, verfügbar und auch das zugewiesen. Ja. Ich ergänze hier noch einen zweiten Artikel, den Dalwini. Und der hat jetzt die Mengeneinheit Colli. Ich nehme mal einen Colli. Und wir sehen daneben in dem Feld Menge in Basiseinheit, diese eine Colli. Ja. Habe ich eben 2 gesagt. Diese eine Colli entspricht also 5 Stück. Mein Racke Rauchzart sind in der Basismengeneinheit 2 Stück. So, und jetzt wollen wir mal gleich mal ergründen, was bedeutet das eigentlich mit diesem Bestand und verfügbar? Wenn ich jetzt hier mal ins Register Lager von den Artikelstammdaten gehe, dann sehe ich habe 24 in meinem Hauptlager, ich habe 6 in meinem Postlager. Und auf der rechten Seite habe ich ein Side-Panel und da kann ich aufrufen. Side-Panel, diese Screens, die ich so einblende. die man so von rechts nach links einblenden kann. Ne? Und hier sehe ich jetzt die ganzen Reservierungen, die auf diesen Artikel, auf meinen Racke Rauchzart laufen. Ja. Nämlich diese ganzen Kundenaufträge, oben eine Bestellung mit 12 Stück. Und das wird alles schon eingerechnet in dem, was die verfügbare Menge ist. Okay. Das kann ich aber selber konfigurieren, was dabei berücksichtigt werden soll. Ne? Also das ist, was kann da noch alles einfließen? Was kann da alles berücksichtigt werden? Ja, das zeige ich dann auch gleich. Gucken wir hier gerade nochmal zu Ende. Genau, ich habe hier nochmal die ganzen Datensätze. Ja. Da sehe ich dann auch pro einzelner Belegart, Auftrag zugewiesen, Lieferrückstand, wo dann eigentlich meine ganzen Mengen eigentlich so sitzen. Okay. Und daraus errechnet das System die Verfügbarkeit. Und jetzt hier in der Verfügbarkeitsberechnungsregel, da kann ich jetzt genau einstellen, was soll eigentlich in meiner verfügbaren Menge berücksichtigt werden. Möchte ich zum Beispiel Bestellungen mit berücksichtigt werden, dann hätte ich ja das Problem, dass das System ja nicht unterscheiden kann, kommt die Bestellung jetzt morgen rein oder kommt die nächstes Jahr rein. Ja, also wichtig ist, das Lager ist nicht der verfügbare Genau. Bestand und den verfügbaren Bestand, den definiert er selber und beides wird in ERP in HaufX 360 natürlich sauber abgebildet. Ganz Nach genau. euren Vorgaben. Und insofern zeigt das auch, dass man besser, wenn man verkauft, nicht nach dem Bestand geht, Ja. sondern nach der verfügbaren Menge. Ja, okay. Okay. Haben wir verstanden? Ein ganz lästiges Thema. Ja. Inventur. Nein. Ja, je nachdem, der eine macht noch die Inventur zum Jahresende, der eine macht die zyklisch, der andere macht die auch sozusagen chaotisch oder auch danach, welches sind die umsatzstärksten Artikel. Da gibt es ganz unterschiedliche Regeln. Der Aufwand ist natürlich immer doch vorhanden. Man produziert damit auch nichts, aber ihr kommt auch nicht dran vorbei. Also Inventur
Gesamtinventur oder weitere Inventurarten kann HaufX 360. Ja. Ne? Wichtig ist natürlich, dass ihr die Qualität der Inventur, dass ihr eine saubere Lagerorganisation habt und dass Zähllisten und so weiter digital möglicherweise verwendet werden, um den Aufwand zu reduzieren. Die Stammdaten sind eine Herausforderung im Kontext Inventur und ihr braucht natürlich auch wirklich eine hohe Prozessdisziplin. Das heißt, wenn jemand eine Zählliste bekommt, ob jetzt digital oder papierhaft, dass er das dann auch sauber abarbeitet und nicht im System guckt, wie viel sollten dann da sein und das einträgt. Und im Prozess liegt auch eine völlig verkannte Chance von jeglicher Inventur. Immer so ungeliebt, einmal im Jahr, Großaufstand, die Inventur, 2 Tage, 3 Tage, die Firma ist eigentlich fast nicht arbeitsfähig, Ja. wird nur gezählt, gezählt, gezählt. Ja. Und es ist trotzdem wichtig, dass man eigentlich bei der Inventur, die Inventur ist das Mittel, um sicherzustellen, dass meine Bestände stimmen. Okay. Und ich kann ja auch eine permanente Inventur machen. Da geht der Trend eigentlich hin. Das heißt, dass man unterjährig wirklich seinen ganzen Warenbestand einmal systematisch durchzieht. Und dafür hat X360 verschiedene Inventurverfahren zur Auswahl. Ja, sind jetzt schon welche ABC. Genau. Was ist damit gemeint? Die ABC-Inventur ist, ich könnte meine Artikel zuweisen und kann sagen, ich möchte 10% der Artikel, Ja. die den höchsten Anteil meines Lagerwertes ausmachen. Also die höchsten 10% meines Warenbestandswertes. Und die sage ich, ist Kategorie A. Und die möchte ich vielleicht öfter in der Inventur nehmen und drauf gucken. Ja. Und die eigentlich nur die geringwertige Ware ist, die möchte ich dann nicht. Ich So kann wie- auch andere Verfahren machen. Ja. Also So wie mit dem ABC-Kunden, ne? ja, Eigentlich genau. im Prinzip. Ja, eigentlich Ja. ist das vergleichbar. Ich könnte auch sagen, ich mache Inventur nach Lagerumschlag zum Beispiel. Oder ich mache jetzt einfach nach einzelnen Lagerorten oder auch stellplatzbezogen. Stichtag. Oder ihr seht es hier als unterer Stelle Spirituosen. Das wäre jetzt mal eine Inventur von allen Artikeln aus einer bestimmten Artikelgruppe, nämlich der Artikelgruppe meiner Spirituosen. Inventur 180. Das sind zum Beispiel eine Inventur aller Artikel, bei denen die letzte Inventur mehr als 180 Tage her ist. Ja. Ich kann natürlich die Tage konfigurieren. Es muss nicht Und 180 das kann ich alles, also einschließlich jetzt der letzten, zufällig alle in X360 konfigurieren. Und muss ich das dann einmal zentral konfigurieren oder kann ich das auch je Lager konfigurieren? Ja, das geht je Lager Okay. und natürlich trotzdem an zentraler Stelle. Und das Schöne ist, diese möglichen Inventuren, die man eben benutzen möchte, die kann sich nach einem guten Verständnis ein Anwender auch selber anlegen. Okay. Das So. bedarf keiner Programmierung und nichts. Ja, dann zeige ich mal das Video weiter. Ich führe jetzt mal hier so vor. Da seht ihr, das ist jetzt die Inventurart der Spirituosen. Ja. Und ich nehme die Artikelklasse, entspricht der Artikelgruppe der Spirituosen. Und ich möchte diese aber nur im Hauptlager. Ja. Dann kann ich hier noch definieren, wie die Reihenfolge für meine Inventurzählung vorgeschlagen werden soll. Kann man dann entsprechend einrichten. Und jetzt führe ich die Inventur selber vor. Das heißt, ich wähle die Inventurart aus. Das ist es auch schon. Jetzt hat er alle Artikel automatisch eingeführt. Ja. Und jetzt erzeuge ich die Zählliste. Jetzt sehe ich hier die Inventurübersicht. Und das ist mein zentrales Cockpit. Der einzelne Zähler, da kann ich ja auch sagen, soll der die Sollbestände sehen oder soll der die nicht sehen? Ja. Er soll ja eigentlich wirklich blank zählen, das, was da ist und nicht Ja. das, wo er denkt, was da sein sollte. Deswegen habe ich hier die Sollbestände Das ausgezogen. kann er natürlich in X360 direkt machen oder eben auch mit unserer mobilen App. Oder er kann es über eine Zählliste Genau. reingeben und dann Er wird kann es es. auch in Excel exportieren. In Ja. Excel kann man es dann wieder importieren. Er kann es auch auf Papier machen. Gibt da also wirklich große Flexibilität. Ja. Und jetzt sind wir wieder im Inventur Cockpit und ich sehe die Zählmengen, die jetzt mein Zähler Nummer 1 erfasst hat. So, jetzt kommt mein Zähler Nummer 2, erfasst auch weiter. Ja, seine Zählung, Anzahl Position 15. Und in dem Moment, wo der sichert, habe ich hier in meinem Inventur-Cockpit alles beieinander und sehe, was da an weiteren Zählungen eingeführt ist. Und jetzt filter ich mal und gucke, welche Artikel sind denn noch nicht erfasst, welche haben überhaupt eine Differenz. Und nicht die mit Differenz kann ich jetzt auch nachzählen lassen und stelle fest, aha, von meinem Japanese Whisky, der war da. Der hat man nur übersehen. Okay. Den hat noch niemand getrunken. Genau. Jetzt wird die Zählung abgeschlossen. Und dann kann ich sagen, was ist denn mit den Artikeln, die ich gar nicht gezählt habe? Möchte ich die auslassen? Oder sage ich, bei denen wird die Zählmenge einfach auf 0 gesetzt? Okay. Ja, dann wird die Inventur einmal abgeschlossen.
Mit dem Abschluss der Inventur ist das Lager auch grundsätzlich erstmal wieder freigegeben. Und im Hintergrund erzeugt das System eine Bestandskorrektur. Ja. Die ist auch mit der Inventur verknüpft, dass man immer sieht, wo kommt die eigentlich her. Das seht ihr jetzt, ne? 2 zu wenig, 1 zu Ja. wenig. Das System ermittelt auch gleich die Kosten, weil ich ja nicht nur Mengen, sondern auch meinen Bestandswert korrigiere. Ja. Wenn du sagst freigegeben, das heißt, ich kann zwischendurch jetzt keine, nicht kommissionieren. Nee, freigeben heißt eigentlich, der wird jetzt gebucht. Okay. Aber kann ich denn zwischendurch auch kommissionieren? Also Nach kann dem- ich im Lager arbeiten Nach dem während der Beenden- Inventur? Nein, Okay. also ich kann es einstellen, aber man sollte eigentlich während einer Inventur nicht auch noch Lagerbuchung durchführen und da Ware rausnehmen und kommissionieren. Es wird ja gerade gezählt. Ja. Sondern man sollte wirklich während einer Inventur sagen, in der Zeit ist das Lager gesperrt. Die Artikel kann man auch einrichten, dass die Artikel, die in der Inventur sind, dann eben auch gar keine Lagerbewegung Ja. zulassen. Ja. Jo. So, und dann habe ich jetzt die Gesamtinventur final fertig. Genau, kann mir noch einen Ausdruck ziehen. Ja. Das sieht man hier auf dem Bildschirm. Die Zielwertabweichung, dass ich die mir einmal vielleicht irgendwo ausdrucken will, hinlegen oder angucken. Das ist Also einfach die Auswertung. ist ein bisschen mehr Aber als man einfach sieht- nur zählen. Ja, man sieht, aber es ist schnell gemacht. ja, und der Prozess wird gut unterstützt. Und meine Bestände sind damit besser. Mhm. Ja, und ich finde diese Trennung zwischen dem C-Cockpit und dem Inventur-Cockpit und der Sicht des Sachbearbeiters oder des Lagerarbeiters, der die Inventur erfasst, dass das sich unterscheidet, finde ich auch gut. Lass uns mal rausgehen aus der Inventur in den Bereich Stellplätze und Lagerzonen. Ja, Ja, gut, einmal Lagerlayout natürlich spielt eine Rolle. Ja, also ich muss die Flächen möglichst effizient nutzen. Ja, ich muss die Wege natürlich optimieren. Die einen schwören da auf das Chaosprinzip, andere andere haben strukturierte Lagerorganisation. ne, dass man sozusagen blind irgendwo hingehen kann. Ein wichtiges Thema ist die Kennzeichnung. Gerade wenn ihr mit dem Scanner arbeitet und automatisiert, ist es wichtig, dass ein Lagerplatz gekennzeichnet ist, dass Ja. Stellplätze gekennzeichnet sind, dass die einzelnen Produkte gekennzeichnet sind, weil dann könnt ihr sauber durchscannen und sagen, Zugang auf Lagerfläche Ja. mit dem und dem Artikel. Scannen kann ich ja nur Barcodes oder QR-Codes, die Genau. einfach da sind. Ja, weil damit reduziere ich sage mal, einen der größten Pains grundsätzlich natürlich Fehlgriffe, weil Fehlgriff bedeutet dann häufig auch wieder Retouren oder auch falsch zugeordnete Artikel, die ich einfach nicht mehr wiederfinde. Und auch eine Herausforderung ist ja in der Lagerwirtschaft das ganze Thema Auslastung, ne? Weil teilweise verändert sich der Flächenbedarf. Ich kann mir vorstellen, jetzt in dieser Jahreszeit der Flächenbedarf für Glühwein und Marzipankartoffeln ist vielleicht ein bisschen größer. Ja. Ne? Und dass man da entsprechend seine Zonen auch dimensioniert und dafür sorgt, dass zum richtigen Zeitpunkt die richtige Größe der Flächen da ist. Wie unterstützt mich jetzt an der Stelle HaufX 360, dass ich da wirklich effizient in meinem Lager die Stellplätze konfiguriere und die Lagerzonen einrichte? Also, ich habe erstmal ganz viele Möglichkeiten. Mhm. Die Vorarbeit dazu beginnt immer im Kopf. Mhm. Man muss ja erstmal überlegen, wie will man es denn eigentlich aufbauen? Wie funktioniert das für das eigene Unternehmen? Ich habe jetzt hier in meinem Beispiel mal 5 verschiedene Lager. Ich habe hier mein Hauptlager, ich habe hier mein Kommilager für kommissionierte Ware, also für Ware, die jetzt im Kundenauftrag schon reserviert ist. Ja. Habe mein kleines Postlager, Produktion für produzierende Unternehmen, Strecke direkt für Streckenlieferungen, weil ich eben je Lager auch so ein bisschen den Gang der Artikel durch die Prozesse aussteuern kann. Das ist schon eine ganz spannende Funktionalität. Und jetzt hier im Video, da gucken wir mal einmal direkt auf das Hauptlager. Mhm. Und ich kann diese Lager auch miteinander verknüpfen. Das heißt, ich kann auch sagen, Ware aus dem Postlager wird zum Beispiel aufgefüllt aus dem Hauptlager. Mhm. Während das Hauptlager, das wird wie hier in diesem Beispiel über den Einkauf wieder aufgefüllt. Ja. Okay. Also so eine Art Zentrallager, Sublager-Funktionalität. Mhm. Ich kann aussteuern, wie ich meinen Wareneingang haben möchte. Ich kann sagen, Artikel, die hochwertig sind, möchte ich auf einen Qualitätskontrollplatz haben, bevor die ins Regal und in die verfügbare Menge geht. Und durchlaufende Artikel, die nicht so eine Wertigkeit haben, da sage ich, die können direkt eingeräumt werden. Okay. Also ich kann es unterschiedlich aussteuern. Mhm. Und ich kann hier eben auch entsprechend definieren,
welche Stellplätze sollen überhaupt in der verfügbaren Menge berücksichtigt werden oder für bestimmte Prozesse freigeschaltet werden. Zum Beispiel, wenn ich einen Qualitätsstellplatz habe, dann möchte ich nicht, dass der in der verfügbaren Menge mit berücksichtigt wird. Oder dass von dem aus abverkauft wird. Also so habe ich die Möglichkeit, über diese ganzen Checkboxen, die man jetzt hier sieht, mein Lager eigentlich schon vernünftig durchzukonfigurieren. Ja. Das ist ja schon mal der erste Schritt. Ja, und dann wird es interessant, weil wir können auch unser Lager organisieren und hier ausfüllen, entweder die Prio der Kommissionierung, also die Kommissionierpriorität, oder alternativ der Kommissionierpfad. Ja. 0 bei der Kommissionierpriorität, beim Pfad ist es analog, hat sozusagen die alleroberste Priorität. Da werde ich am ersten hinlaufen. Ja. Und je höher die Zahl, desto länger der Laufweg. Das heißt, das kann ich entsprechend berücksichtigen, wenn ich einen Artikel habe, der auf 3 verschiedenen Stellplätzen ist, dass das System einfach nach Kommissionierpriorität mir vorschlägt, wo soll ich jetzt die Ware eigentlich herholen. Okay. Das ist natürlich schon eine sehr praktische Funktionalität. Man könnte auch quasi sagen, statt der Priorität trage ich da Meter ein, Laufmeter. Wäre ja auch nochmal eine Option, das ein bisschen zu strukturieren. Ja, und im Artikel, ich zeige es hier wieder am Beispiel vom Racke Rauchzart, da sieht man unten links, der hat jetzt ein Standardlager. Das heißt, ich kann je Artikel hier aussteuern. Dieser soll seinen Wareneingang prinzipiell direkt auf dem Platz Sprit haben, meiner Spirituosen. Und ein anderer Artikel, hier der Makalan, der soll, ja, der hat keinen Standardwarenausgang, der soll von da genommen werden, wo er gerade vorrätig ist, aber der soll immer über den Wareneingang mit einer Feinkontrolle, bevor der ins Regal geht. Okay. Ja. Ja, Das heißt, ich habe da eine Hierarchie eigentlich zwischen den verschiedenen Lagern, dann den Lagerzonen und den Stellplätzen. ja, und auch wie ich meinen Prozess ausgestalte, ne? Vom Wareneingang bis hin zum Warenausgang. Wie will ich das eigentlich haben in meinem Unternehmen? Ja. Also Montage zulassen, das ist ja zum Beispiel auch wichtig, falls ich Produktionsschritte habe oder falls ich Sets generiere. Ja, Ne? genau. Ja. Und dann kann ich hier auch aussteuern, habe ich entweder eine chaotische Lagerhaltung, das heißt, die Ware geht immer dahin, wo Platz ist. Das ist dann natürlich so ein optisches Gucken im Regal. Also ich sage, guck mal, da ist die Lücke, reicht aus für den Karton, ab da rein, Stellplatz scannen, Artikel scannen, weiß ich, der steht jetzt da. Das System ist ja mit seiner Bestandsführung stellplatzgenau. Ja. Oder ich habe ein völlig strukturiertes Lager, dass ich sagen kann, auf diesem Stellplatz darf jetzt nur, das sieht man hier, ein bestimmter Artikel liegen. Oder aber ich kann auch Stellplätze für Artikelgruppen reservieren. Ja. Das kann sinnvoll sein, zum Beispiel Tiefkühlware. Diese Artikelgruppe darf nur auf einen bestimmten Stellplatz. Ja. Und ich kann hier auch sagen, was soll denn eigentlich passieren, wenn ich das nicht einhalte? Soll das System warnen oder soll es sogar Fehler auswerfen? Also es ist auch noch rigoros verbieten. Und das heißt, ich kann alleine mit den Lagerstammdaten meine Prozesse schon regelrecht aussteuern. Bringst du eine gute Qualität in den Prozess rein, ja. Ja. Ja, Ja, dann lass uns doch mal gucken, wie wir jetzt, wenn wir die Bestände fertig haben und wenn die ganzen Waren sozusagen an den Plätzen sind, wenn ich jetzt eigentlich für die Zukunft disponieren will, weil ich muss ja auch in der Dispo bestellen, ich muss eventuell Umlagerungen planen und ähnliche Dinge. Wie gehe ich das an? Da muss ich ja die Nachfrage berücksichtigen, ich muss das Thema Lieferzeiten berücksichtigen, eventuell ändern sich auch Lieferzeiten, da wird der Suezkanal dicht gemacht. Ja. Ja, und plötzlich dauert das alles ein bisschen länger. Ich muss Mindestbestände festlegen, die ich auch eventuell saisonal anpasse. Und ich habe natürlich auch die Liefertermine immer im Auge zu haben, wenn jetzt schon was unterwegs ist, wann soll das kommen, dass ich das mit in den Prozess integriere. Wie kriege ich denn das in den Griff, dass ich das alles auf der Klaviatur irgendwie bespielt. übereinander bringe? Ja. Ja, also da bietet Haufe X360 grundsätzlich 2 Möglichkeiten, wie Ja. ich die Nachschubsteuerung machen kann. Wir haben einmal die klassische Nachschubsteuerung. Das heißt, je Artikel kann das eingestellt werden. Ja. Ich zeige das hier einmal. Das ist hier der Artikelstammsatz jetzt hier in diesem Falle von einem MacBook Air. So, jetzt will auch meine Maus. Und da seht ihr, wir haben hier eine Planungsmethode. Ja. Das heißt, ich kann hier sagen, ich habe entweder die klassische Nachschubsteuerung, Ja. die berücksichtigt Saisons, Mindestbestellmengen und so weiter. Ja. Die guckt aber in die Vergangenheit Ja. und kann nicht berücksichtigen, was jetzt für die Zukunft geplant ist.
Das heißt, die berücksichtigt rigoros einfach meinen Mindestbestand, Ja. macht mir Bestellvorschläge. So ist das eigentlich allgemein bekannt. Ja, zu dem DRP, das ist ja die erweiterte Version, die musst du gleich nochmal erklären, haben wir übrigens ja auch schon ein Video erstellt. Ja. Das geht auch in den nächsten Tagen übrigens online. Das solltest du aber trotzdem vielleicht nochmal ganz kurz erklären, was das ist. Das ist eigentlich eine absolut spannende Art der Nachschubsteuerung, weil die eben nicht nur die Werte der Vergangenheit guckt, Ja. sondern die kombiniert die auch mit dem, was mich in der Zukunft erwartet zu dem Geschäft. Und das zeige ich hier mal einmal. Ich führe das mal vor. Also dieser Artikel hier, wir haben jetzt hier ein MacBook Air, hat hier einmal im Register, hat DRP eingestellt und hier ist ausgesteuert, ich habe Einkauf und ich möchte 2 Stück Sicherheitsbestand haben. Sicherheitsbestand ist quasi mein Mindestbestand. Und jetzt lasse ich den DRP einmal rechnen. Und dann habe ich mein Ergebnis von der Bedarfsplanung und jetzt bekomme ich hier erstaunlicherweise eigentlich schon fast für mein Apple MacBook 2 Bestellvorschläge, nämlich einmal Menge in Basiseinheit 2 Ja. und einmal 1. Aber ich sehe hier den Bedarfstyp. Die 2 da oben, die kommen aus meinem Sicherheitsbestand. Und das eine, was dann noch zusätzlich angefordert werden soll, sagt mir das System, Achtung, da ist schon Kundenauftrag. Kannst du nicht beliefern? Bestell das mal auch gleich mit. Okay. Ja, und ich könnte jetzt hier auch in meinen Artikel noch mal reingucken. Das ist ein Screen, den wir schon mal gezeigt haben. Da sehe ich jetzt hier die Verfügbarkeiten und da sehe ich auch noch mal den Auftrag, auch mit der Auftragsnummer, Ja. dem Zuweisungsdatum, also wann soll der jetzt eigentlich mal raus, und kann jetzt also hier dann entsprechend nachgucken. Also ich kann dazu wirklich nur das DRP-Video empfehlen. Inga wird das bestimmt verlinken, weil das war nochmal deutlich ausführlicher, weil wir machen ja jetzt hier Lagerprozesse allgemein. Da können wir ja nicht so im Detail drauf eingehen. Genau. Ich habe hier noch mal ein kleines Beispiel, mein Macallan-Video, mein Macallan-Whisky. Und das ist ganz interessant. Da sieht man das, was ich vorhin kurz angerissen habe. Der wird hier vorgeschlagen für das Lager POS. Ja. Menge 2, aber Nachschubtyp steht da vorne, Umlagerung. Mhm. Und den Macallan, den will ich jetzt auch mal zeigen. Hat hier in seinen Stammdaten die Bedarfsplanung eingestellt. Da steht prinzipiell Einkauf 5 Stück Sicherheitsbestand. Also die möchte ich immer vorrätig haben. Aber was ich hier sehe in diesem Register Lager ist, ich kann diese Einstellungen für jedes Lager individuell aussteuern. Das heißt, ich kann Zentrallager, Sublager für Kombinationen hinterlegen. Ja. Und ich kann auch unterschiedliche Mengen, man sieht das hier, in meinem Hauptlager, da habe ich einen Sicherheitsbestand von 5, der soll immer eingekauft werden. Und in meinem Postlager, da möchte ich, dass der umgelagert wird aus dem Hauptlager, Ja. aber bitte so soll der DRP rechnen, dass ich immer ein Teil davon, also eine Flasche von diesem wunderbaren Whisky, auf meinem Postlager vorrätig habe. Du kannst ja aber dann auch hingehen und sagen, meinetwegen, wenn du mit Amazon arbeitest oder mit einem anderen Fulfillment-Dienstleister, dass du den auch als Lager, Externes Lager, ja. als externes Lager Genau. nimmst, dass du den hier auch mit berücksichtigen kannst, aber dass du sagen kannst, von da kann ich jetzt meine eigene Lieferung nicht vornehmen. Ja, meinetwegen, wenn du ein Ladengeschäft hast, haben ja auch einige unserer Kunden, oder einen Werksverkauf, dann kann durchaus eine Bestellung darauf verwendet Ja, werden. dass es aus meinem Lager aufgefüllt Ja, wird. Wird aber es auf der- beim Werkverkauf knapp, Ja. dann wird es aufgefüllt aus Ja. dem Hauptlager. So, und dann definierst du wieder für deinen Laden und für das Hauptlager Mindestbestände und dann wird die Nachbestellung automatisch vorgenommen. Und wenn jemand sagt, was weiß ich zum Beispiel, in 3 Monaten bestellt er das und das, dann läuft das auch ins DRP ein, weil das für die Zukunft schon Ja, mit berücksichtigt wird, unter Berücksichtigung auch der Liefertermine. ja. Mhm. Hier habe ich zum Beispiel nochmal das Rechenergebnis vom DRP für den Racke Rauchzart. Ja, Und da sieht man jetzt auch Hauptlager, 6 Stück in der Basiseinheit wird hier immer angezeigt. Einmal schon mal für einen Kundenauftrag, da hat einer Durst. Dann für mein Hauptlager 12 Stück, das ist der Sicherheitsbestand, den ich für den Racke Rauchzart hinterlegt habe. Und mein Postlager, das soll 6 Stück abkriegen, aber bitte, wie man vorne sieht, per Umlagerung aus dem Hauptlager. alles klar. Okay. Das heißt, auch die Wege werden in der Nachschubsteuerung automatisch mit berücksichtigt. Ja, das Okay. sind Vorschläge. Ja. Und das Zweite, was an dem DRP auch sehr interessant ist, ist, es zeigt mir dann Ausnahmemeldungen. Das heißt, das sagt, Achtung, da wird es knapp mit deinem Nachschub, wie du den generiert hast, und macht mir Vorschläge, ob ich jetzt zum Beispiel einen Kundenauftrag nach hinten verlegen muss oder ob eine Umlagerung überhaupt möglich ist. Ja. Das sieht man hier für den Valentines, ne? Der kann umgelagert werden, ist genug da.
Währenddessen der Racke rauchzart, also da wird es schwierig, der ist einfach zu knapp. Da sagt mir das System, guck mal, ob du mit dem Lieferanten sprechen kannst, ob das Lieferdatum nicht vorgezogen werden kann. Oder wir stellen um in dem Moment auf Luftfracht und dann, dass das dann schneller kommt. Ne? Und Ja. ich finde, dafür ist so eine Ausnahmemeldung natürlich wunderbar, dass man dann sozusagen als Anwender ja, auch gebraucht wird. Das ist eine richtig gute Unterstützung in der Disposition. Und was ich hier nochmal zeige, ist, wie ich das dann auch entsprechend weiterverarbeiten Ja. kann. Es gibt dann den Screen Mengenzuweisung im Verkauf, nennt er sich. Ja. Vorher auch bekannt als Lieferrückstandsverarbeitung sozusagen. Mhm. Und da kann ich jetzt sehr schön zeigen, aha, ich habe jetzt von einem Produkt Ware bekommen, die ist jetzt wieder verfügbar. Ich habe aber schon Aufträge dazu, die ich beliefern muss und kann jetzt hier sagen, ich zeige es mal für den Racke Rauchzart, ich habe 6 Stück, aber ich habe Aufträge, das ist mal eine Ecke mehr. Mhm. Kann ich jetzt direkt nicht Ja. sehen. Und da kann ich jetzt sagen, wie will ich denn meine 6 Stück, die ich habe, jetzt auf diese ganzen Kundenaufträge verteilen? Mhm. Nach Termin, nach Auftragspriorität, wenn ich vielleicht VIP-Kunden habe oder sowas in der Ja. Art, dass ich die bevorzugt behandeln möchte, kann ich alles individuell aussteuern mit X360. Ist doch cool, oder? Mhm. Sehr elegant gelöst. Dann springen wir mal zu unserer nächsten Challenge. Absolut. Ja? Ja. Lagerbestand und Warenwert. Ja, weil der Einkaufspreis ist nicht der Warenwert zwingend. Ja, da fließen Bezugsnebenkosten mit ein, fließen Bewertungen mit ein. Ich denke mal, dein Magellan-Whisky, der ist in 10 Jahren auch ein bisschen mehr wert als heute, oder? Ich hoffe. Der ja, aber wenn ich jetzt Speiseeis habe und das liegt länger, dann wird es natürlich genau den umgekehrten Weg gehen und naht das MHD. Genau. Und Umlagerungen können sich auch mit auswirken, also auf den Lagerbestand natürlich sowieso, aber auch auf den Warenwert. Da gehören natürlich zum Beispiel Umlagerungen auch Richtung Steuerlager oder aus dem Steuerlager heraus, hat da auch einen Einfluss möglicherweise. Und dann kommt noch die ganze Historie, ja, weil der Warenwert ist dynamisch. ja, Warenwert ist dynamisch, kann sich im ganzen Prozess auch verändern. Ich frage jetzt mal ganz produktiv, kriegt Haufix 360 das alles hin? Ja, Okay, dann Attacke. dann mal los. Also, ich zeige es hier mal. Ich habe jetzt hier den Balvenie Whisky, Ja, ein edler Tropfen. Und wir gucken mal. Hier seht ihr erstmal, der hat ein Bewertungsverfahren. Im Standard haben wir hier das Durchschnittskostenverfahren. Ja. Und an diesem Beispiel zeige ich auch mal, wie sich die Durchschnittskosten entwickeln. ja. Also das heißt, wir unterstützen verschiedene Bewertungsmethoden. Ja, die aber natürlich nach den Grundsätzen der ordnungsgemäßen Ja, Buchführung ist ja. auch nicht alles erlaubt, Hm. aber die funktionieren. Hm. Dieses Beispiel hier ist jetzt das Durchschnittspreisverfahren, weil das eigentlich auch ein sehr gängiges Verfahren Ja. ist. So, und von diesem Artikel, man sieht es hier gerade mal, habe ich jetzt hier einen Wareneingang, einen Colli, den ich jetzt hier entsprechend buche. Und da sieht man es, ich zeige es mal hier in dem Screen mit dem Ja. Lagerwert, dass da mein Wareneingang drin steht und dass da mein Wareneingang drin steht. Der eine Colli entspricht 6 Flaschen Ja. und das sind 225 €, die ich dafür jetzt mal erstmal eingebucht habe. Ja. Das ist jetzt erstmal der Wert aus der Bestellung, den das System jetzt erstmal übernommen hat, das absolut gängige Verfahren. Angegeben ist die WE-Nummer. Mhm. Das ist hier eine mit dem Wareneingang auf Bestellung verknüpfte Nummer, die eigentliche Warenbuchung im Hintergrund ist. Das ist jetzt hier mein Wareneingang. Mhm. Und jetzt habe ich für diesen Whisky noch Frachtkosten. Ja. Und diese Frachtkosten kann ich in X360 so erfassen, dass sie auf die Ware umgelegt werden, auf den Lagerwert, also diesen entsprechend anpassen. Das geht ist auch ja nicht jetzt nur eine für einfache Frachtkosten. Methode. Ne? Du kannst ja durchaus auch mal, hast eine Frachtrechnung und das betrifft auch verschiedene Artikelklassen, dann kannst du das natürlich entsprechend verteilen. Wir haben jetzt hier Genau. nur Fracht auf diesen einen Artikel. Ich habe jetzt mal hier nur auf dieses Beispiel, damit ich es an dem durchgängig zeigen kann. Ja. Ich kann auch andere Sachen als Fracht umlegen. Okay. Also ich kann auch Einfuhrumsatzsteuer handhaben, Zollgebühren, aber man darf natürlich nicht alles auf die Ware umlegen. Da gibt es rechtliche Vorschriften. Ja. Das kann man dann entsprechend aber aussteuern. Ich zeige es hier jetzt mal für die Frachtkosten. Hier ist also mein Frachtbeleg. Gucken wir mal rein. Der ist auch von einem anderen, die Fracht kam jetzt hier mal von FedEx in diesem Beispiel, nicht von meiner Whisky-Distillerei. Und hier sehen wir es, 15 € und die sollen umgelegt werden nach Preis. Wenn ich mehrere Artikel in meinem Wareneingang habe, ich könnte sie ja nach Preis, ich könnte sie auch mengenmäßig anteilig Oder nach verteilen. Gewicht oder ja. Ja, also nach verschiedensten Kriterien. Haben wir übrigens auch ein schönes Video in unserem YouTube-Kanal zum Thema Bezugsnebenkosten. Ja, stimmt. Da gehen wir dann nochmal vertiefend auf. Habe ich viel gelernt.
Ist jetzt hier ja nur mal ein kleiner Überblick. So, und ich zeige es jetzt hier, die 15 Euro. Ja, was mache ich? Ich gebe diesen Beleg frei. Mhm. Zack. Und dann gucken wir mal, das Ganze hat etwas mit dem Warenwert gemacht. Man sieht es, ist eine zweite Zeile dazugekommen. Zu meinem Wareneingang über die 225 Euro und die 6 Stück ist jetzt eine Bestandskorrektur im Hintergrund ausgelöst worden, aber keine Mengen, sondern eine reine Wertkorrektur. Das Ja. heißt, die 15 Euro sind jetzt umgebucht worden. Das heißt, mein Bestand nach wie vor 6 Stück, aber der Warenwert nicht mehr 225 Euro, sondern 42, okay. 240. Wirkt sich natürlich dann auch zum Beispiel auf die Marge aus. Ich kann das im Controlling gut nachvollziehen. Das ist natürlich schon schön, wenn das so transparent ist. Aber das war ja nicht das Letzte, da kommt ja noch was dazu, ne? Ja, Warenbewegungen gibt es ja eine ganze Menge mehr. Mhm. Jetzt haben wir den Kundenauftrag. Marie Mhm. Beckenbauer hat Okay. Durst. Die hat also bestellt. Es ist geliefert worden. Es ist auch abgerechnet worden. Der Warenausgang ist gebucht. Und dieser Warenausgang aus diesem Kundenauftrag ist jetzt hier auch in meiner Aufstellung. Man sieht wirklich Beleg für Beleg entsprechend mit drin. Und der Warenwert ist ausgebucht worden. Das eine Stück, was sie da Ja, gekauft hat, ja. mit dem zu dem Moment gültigen Durchschnittspreis von 40 Euro. Das heißt, aus den 240 gehen jetzt die 40 raus und bleiben Genau. 200 und die verteilen sich wieder auf die aktuelle Anzahl. Genau, auf die Mhm. 5 Stück, die man da gerade Ja, gesehen ja. hat. Also das heißt, der Warenwert pro Stück bleibt bei 40 Euro. Genau. Die sind mit dem aktuellen Wert rausgegangen. Okay, das verstehe ich. Mhm. Jetzt kommt eine Inventur. Ja. Ich habe festgestellt, 4 Stück nur, Mhm. 1 zu wenig. Habe ich die entsprechende Bestandskorrektur im Hintergrund. Und dann gucken wir gleich mal, was sich jetzt da an den Mengen bewegt. Ja. Und da sieht man eine weitere Bestandskorrektur, die LK. Mhm. Hier in diesem Fall ein Stück wird abgezogen, 40 Euro. Das heißt, ich habe noch 4 Stück für 160 Euro. Jetzt kommt nochmal ein Wareneingang dazu, wieder 6 Stück. Jetzt Aktionspreis 215 Euro. Okay. Und so entwickelt sich mein Durchschnittspreis völlig unterschiedlich. Und wenn ich jetzt, das ist mein Wareneingangsbeleg, wenn ich jetzt die Eingangsrechnung erfasse, Ja. könnte ich auch eine Preisdifferenz haben zur Bestellung. Das wird dann hier abgeprüft. Das ist ein Beispiel. Da sehen wir, aha, der Warenwert ist erst zu niedrig eingebucht worden. Ja. Die Eingangsrechnung, die finalisiert das. Und so sind aus den 375 Euro 406 Euro geworden. Okay. Machen wir wieder einen Kundenauftrag. Der Warenausgang wird entsprechend gebucht. Und der erste Warenausgang war für glatt 40 Euro. Dieser hier ist jetzt für 40 Euro 60. und 60, Ja. weil das einzelne Stück durch die ganzen Warenbewegungen eine Anpassung erzeugt hat. Okay. Die Quintessenz ist, dass man immer gerne denkt im Lager, wenn ich im Lager arbeite, ich bewege nur Mengen. Und das ist in einem ERP-System nicht. In einem ERP-System ist alles miteinander verknüpft. Ja. Das heißt, buche ich ein Stück, dann buche ich auch immer im Hintergrund den Wert von dem einen Stück. Also das sind ganz häufig eben auch buchhalterische Prozesse, die da im Hintergrund ablaufen. War spannend. Ja, Ja. Dann würde ich sagen, lass uns mal ein bisschen in die Zukunft gucken. Wir haben gesagt, das soll es für heute zum Thema Lager erstmal gewesen sein. Wir planen noch ein zweites Video. Da wollen wir uns, HVX 360 kann auch Kennzahlen. ja, Ja. Das Thema mobile Datenerfassung kann es auch, ist auch Ja. wichtig. Und auch das Thema Schnittstellen wollen wir da nochmal näher beleuchten. Das wollen wir euch anzeigen. Das machen wir dann aber Anfang 2026, denke ich, oder? da sollten wir das planen. So der Plan. Schönes Zusatzthema Ja. zum Thema Lager. Wobei, wenn euch die Themen interessieren, dürft ihr uns auch gerne anrufen. Die Iris freut sich immer, wenn sie mit euch gemeinsam das Lager aufräumen kann. Danke dir für den schönen Überblick, mein Lieber. Und dann würde ich sagen, tschüss und zurück zu Inga, ne? Gerne, bis zum nächsten Mal. Vielen Dank für diesen tollen Überblick, Iris. Wer bis jetzt dran geblieben ist von euch, dem hat das Video bestimmt gefallen. In dem Falle freuen wir uns natürlich über ein Like. Die angesprochenen Videos zu DRP und zu Bezugsnebenkosten, die verlinke ich natürlich unten in der Beschreibung zum Video. Und wenn du noch Fragen haben solltest, komm gerne auf uns zu. Unsere Kontaktdaten findest du dort ebenfalls. Bis zum nächsten Mal.